willkommen in Yaminis indische Küche. Nach dem Start meines YouTube-Kanals vielleicht viele Leute denken, wer bin ich? Warum gibt es plötzlich einen neuen Kanal? Was motiviert mich, zu Hause zu kochen, VHS-Kochkurse zu geben, für verschiedene Spendenprogramme zu kochen oder Kochvideos zu machen? Ist es mein familiärer Hintergrund, aufgewachsen mit Kochen oder Leidenschaft? Oder ist es eine Kombination von allen? Daher möchte ich mich und meine Reise nach Deutschland hier vorstellen. Ich bin in Nagpur im indischen Bundesstaat Maharashtra geboren. Ich bin größtenteils mit meiner Großmutter in einem kleinen Dorf aufgewachsen. Meine beiden Eltern haben die Schule nie besucht und kamen aus der Landwirtschaft. Wir sind drei Schwestern und ein Bruder. Ich bin der Jüngste in der Familie. Ich beendete meine Schulausbildung an einer sehr kleinen staatlichen Schule, die als Bide Girls High School bekannt ist. Ich habe angefangen, Geld zu verdienen, seit ich 7 Jahre alt bin. Ich habe viele kleine Arbeiten erledigt und eine davon war, im indischen Restaurant zu arbeiten. Nicht weil ich will, aber es war aufgrund der familiären Situation notwendig. Aber meine beiden Schwestern arbeiten mehr als ich. Zum Beispiel führen sie 30 Kilometer mit dem Fahrrad zur Arbeit. Früher bekam sie 25 Cent für 12 Säcke zu nähen. Ich wusste nicht, wie viel sie pro Tag Säcke genäht hatten. Für meinen Vater war es schwierig, die Familie zusammen mit 2 kranken Familienmitgliedern zu führen, meinem Bruder und meiner Mutter. Während meines letzten Schuljahres traf ich einen sympathischen Professor, Professor Satish Dande, der mir damals viele gute Ratschläge gab. Er ist immer noch mein Mentor und wir sind immer noch in Kontakt. Er ist immer da, um mich zu beraten. Ich wollte immer Medizin studieren, konnte aber aufgrund der schlechten finanziellen Situation nicht studieren. Daher habe ich mich für ein Physikstudium entschieden und meinen Bachelorstudium in Physik von Nagpur abgeschlossen. Da ich immer mehr Wissen haben wollte, beschloss ich, für meine weitere Ausbildung in eine andere Stadt zu ziehen. Und ich bekam eine Gelegenheit an der Universität von Pune, nachdem ich die Qualifikationsprüfung bestanden hatte. Wir haben in Indien immer eine Aufnahmeprüfung und einen großen Wettbewerb um den Eintritt zur Universität. Ich zog nach Pune, ohne die Erlaubnis meiner Eltern zu erhalten. Ich weiß nicht, wie ich es damals gemacht habe. Während meines Masterstudiums lerne ich meinen zweiten Professor, Professor Dr. Sadgopal Date, kennen. Er ist vor einigen Jahren gestorben. Er wurde für mich alles mein Mentor, mein Lehrer, mein Philosoph, meine väterliche Figur und mehr als jeder und alles. Kein anderer Professor hatte so großen Einfluss auf meine berufliche Laufbahn wie Professor Date. Professor Date war von 1973 bis 1975 in Deutschland an der Universität Saarbrücken als Postdoc Fellow bei Professor Dr. Uli Gonser. Für seine Postdoktorandenarbeit erhielt er das Stipendium Alexander von Humboldt. Er erzählt viele Geschichten über Professor Dr. Rudolf Mossbauer. Professor Dr. Mossbauer war ein Physiker und Entdecker des Mossbauer-Effekts, für den er 1961 den Nobelpreis erhielt. Professor Date führte mich in die wissenschaftliche Forschung ein und führte mich in die Bildungschancen in Deutschland ein. Ohne seine Hilfe konnte ich nicht erreichen, was ich heute bin. Ich habe übrigens eine sehr gute Doktorandenstelle an der Ludwig-Maximilian-Universität München im Bereich der Festkörper-Feldspin-Resonanz erhalten. Da Geld immer Narben waren, bezahlte Professor Date meinen ersten Flug Mumbai nach München und mein anderen Professor, Professor Dande, gab mir 500 €. Und schließlich erreichte ich München für meine Promotion.
Während meiner Promotion in Deutschland traf ich meinen Mann. Er war auch Student in Deutschland und studierte an der Technical Universität Darmstadt. Am Ende meiner Promotion, wir haben in Indien im Haus von Professor Date geheiratet. Er war der große Unterstützer meiner Ehe. Ich bin ihm immer für alles dankbar. Ich habe meinen ersten inoffiziellen Kochkurs während meiner Promotion an der LMU Küche gegeben. Da einige meiner deutschen und internationalen Freunde Vegetarier und Veganer waren, aßen sie jeden Tag nur Brot und Salat. Ihnen fehlten die wichtigen Teile Eiweiß, die wir brauchen. Dann erzählte ich ihnen, was ich normalerweise als echter Vegetarier esse. Jetzt habe ich auch angefangen, Fisch und Fleisch zu essen. So begann meine Kochkursreise in Deutschland. Während meiner Promotion, ich habe Dr. Klaus Roman Stiftung für meine Forschungsarbeit bekommen. Und kurz danach habe ich endlich meine Promotion abgeschlossen. Danach habe ich mein Postdoktorand an der Bayreuth-Universität und der Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg in der Entwicklung von MRT und Festkörper-Kernspinresonanztechniken für verschiedene Anwendungen absolviert. Derzeit arbeite ich bei Siemens Healthineers als technischer Experte für Hochfrequenz- und Ionenquellen auf dem Gebiet der Partikeltherapie. Es ist eine der Behandlung für Krebs. Als Forscher in Chemie und Physik verstand ich, was meine Großmutter mir als Kind erzählte. Jetzt kann ich alle ihre Kochratschläge in einen wissenschaftlichen Rahmen stellen. Nach meiner Promotion irgendwie hatte ich das Gefühl, dass ich meine Kochübungen fortsetzen sollte. Aber dieses Mal jedoch auf Deutsch. Nachdem ich Grundkenntnis hatte, noch nie eine weitere Stufe erreicht habe ich ab 2015 angefangen, Kochkurs in VHS zu geben. Und ich muss zugeben, dass es mich mit der deutschen Kultur und Gesellschaft verbindet. Ich bin meinen Kochkursteilnehmern immer dankbar, weil sie meinen begrenzten Deutschkenntnis verstanden und mich immer verbessert haben und immer noch mit mir in Kontakt sind. Leider sind aufgrund der Covid-19-Epidemie alle Aktivitäten zum Stillstand gekommen. Daher baten mich meine lieben VHS-Teilnehmer, einige Videos meiner täglichen Küche zu Hause zu posten. Dieser kleine Auslöser entwickelte sich nun langsam zum Online-YouTube-Kanal Yaminis Indische Küche. Was sind meine anderen Hobbys? Ich mag alle möglichen Dinge mit Kunst. Ich verdiente etwas Geld für meine Ausbildung, indem ich Rangolis und Mehndis zeichnete. Rangolis ist einer der Teile der indischen Kultur. Ich habe es für Hotels, verschiedene Programme, Hochzeiten und so weiter gemacht. Ich male gerne mit verschiedenen Farbmedien. Vor kurzem habe ich am World Drawing Competition teilgenommen unter dem Motto Corona, Emotion, Gefühl, Situation. Mein Gemälde wurde in den ersten 200 Gemälde aus der ganzen Welt in die engere Wahl gezogen. Ich war wirklich glücklich. Ich reise viel und meistens campen wir. Dieses Camping-Hobby hat mir auch geholfen, verschiedene Arten von Campingessen-Gerichte zu entwickeln, die ich ohne Kühlschrank mitnehmen kann. Wann immer wir die Chancen haben, sind wir gereist. Gott gab mir große Herausforderungen, aber er gab mir auch Lösungen. Irgendwie war mein Schicksal in Deutschland. Ich werde weiterhin indische Kochvideos veröffentlichen. Wenn Sie mehreren Tagen keine neuen Videos sehen, dann wahrscheinlich ich werde auf Dienstreise. Wenn Sie ein spezielles indisches Gericht wünschen, schreiben Sie es bitte in den Kommentarbereich.
Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.